Noni Plus Collagen ist unser Beauty-Geheimnis zum Trinken. Ein Leben lang straffe, schöne Haut ohne Falten. Diesen Wunsch haben wohl fast alle Menschen. Bisher haben wir unsere Haut vornehmlich nur von außen mit Cremes und Serien gepflegt. Untersuchungen zeigen jedoch, dass Hautalterung in den tiefen Schichten entsteht, unerreichbar bei äußerlicher Anwendung. Die Lösung sind bioaktive Kollagenpeptide, die in Kollagendrinks vorkommen. Sie aktivieren die Hautzellen von innen, wieder mehr Kollagen und Hyaluron zu produzieren. Die Haut wird von innen gestrafft. Kollagen ist übrigens ein faserförmig aufgebautes Strukturprotein und für Feuchtigkeit und Straffheit unserer Haut zuständig. Es polstert die Haut von innen auf und bildet Stützfasern nicht nur für die Haut, sondern auch für Bindegewebe und Knochen. Aber schon ab ca. 25 Jahren lässt die eigene Kollagenproduktion nach und die Haut verliert an Festigkeit. Zeit, etwas zu tun. Noni Plus Collagen ist also eine perfekte Anti-Aging-Trinkkur. Aber warum? Das liegt sicher an der einzigartigen Rezeptur mit unserem exklusiven Inhaltsstoff Noni und hochdosiertem Fischkollagen. Tahitian Noni Fruchtsaftkonzentrat unterstützt die Elastizität der Haut. In Kombination mit Kollagen ist es die perfekte Basis für junge, aussehende, strahlende Haut. Fischkollagen enthält hochwertige Kollagenpeptide, die Hautdichte und Feuchtigkeit verbessern, sowie feine Linien und Fälschen sichtbar reduzieren. Durch eine höhere Bioverfügbarkeit kann der Körper Fischkollagen besser aufnehmen als andere Kollagenquellen. Dazu kommen Artischockenblatt und Olivenfruchtextrakt mit wertvollen Antioxidantien sowie Vitamin C und Zink. Mit Stevia gesüßt ist das Produkt Laktose- und Glutenfrei und hat nur 70 Kalorien. Unsere Kunden sind begeistert und bestätigen weniger Falten, mehr Hautfeuchtigkeit, straffere, glattere Haut am ganzen Körper, kräftigere Haare und Nägel. Noni Plus Kollagen mit der Superfrucht Noni und extra viel Fischkollagen. Ich empfehle dir eine dreimonatige Anwendung für beste Ergebnisse. Trink dich einfach schön, weil du es dir wert bist!